Folgende 24 digitale Funktionen sind abrufbar. F0 Licht F1 Fahrgeräusche F2 Dampfpfeife kurz F3 Dampfpfeife lang F4 Glocke F5 Wasserpumpe F6 Rangiergang 1 Rangierbeleuchtung 1 F7 Injektor F8 Kohle schaufeln F9 Führerstandstür auf und zu F10 Führerstandsfenster auf und zu F11 Zylinderdampf ablassen F12 Luftpumpe F13 Notbremse F13 Notbremse Fünftepfeife Installation F&W Nach Betätigung der Notbremse muss die Bremse wieder gelöst werden und der Fahrregler zurück auf Null gedreht werden. F14 Kuppeln F15 Sicherheitsventil F16 Zugbremse anlegen und lösen. F17 Ausschlacken F18 Sanden F19 Schienenstöße F20 Schienenstöße Kurvenquietschen an F20 Schienenstöße F21 Schienenstöße Bremsgeräusche F21 Schienenstöße F22 Zugbeleuchtung Lok schiebt. Wie im Original, bei Schubbetrieb kein Spitzensignal und auch kein Schlusslicht. Alternative kann auch statt F22 F0 im Schubbetrieb genutzt werden. F23 Rangiergang 2 Rangierbeleuchtung 2 Rangiergang 2 F24 Soundfader F24 Soundfader